Schnell neisammeln. So, und jetzt hauen mer ab, weil sunscht, glaub ich, knallen se uns widder über den Haufen. Wo geht's denn hin? Siehst du das auch? So, aus dem Weg. Wo is er denn jetzt hin? Munition brauchen mer keine. Jetzt wär widder ein Speicherpunkt nicht schlecht. War da nicht was? Wer ist es? Stirb! Stirb! Wo sin erwischt? Ist alles okay? So, jetzt. Ja, du, da kannst du auch mal was tun. Die lasst mer widder die ganze Arbeit machen. Ach, der Aufzug. Okay, wo müssen mer denn jetzt hin? Da rein? Der Radar sagt da um. Mir gehen mal da rein. Ja, die is doch da, oder? Jetzt. Und jetzt müssen mer in die Richtung. Ach, es geht widder außi. Jack, sehen Sie sich die Zukunft an. Die Natur hat versagt. Einfache Menschen wie Sie sind schon bald überflüssig. Ich habe tausende Jahre der Evolution in ein Reagenzglas gefüllt. Der Stärkste überlebt. Viel Glück! Danke. Was? Was ist geschehen? Wo bin ich? Ja, Moment einmal, wir haben bloß 10 Schuss. Ja, is das ein Witz? Wo is denn unsere ganze Munition hingekommen? Sind mer da oben? Ich hoff, der springt uns nicht nach. Also wir haben keine Munition dabei. Und überall sind Gegner. Ja, das kann ja heiter werden. Die sind ja überall. Oh oh. Ich glaub, dass die uns jetzt gleich jagen werden. Und zwar auf die üble Art. Ich muss hier irgendwie rauskommen. Hä? Greifen die uns gar nicht an? Ich hoff, die überlegen sich's nicht noch anders. Jetzt haben wir zumindest schon mal ein bissel Munition gekriegt. Aber ich hab keine Ahnung, wo wir hinlaufen. Der zweite Speicherpunkt nicht schlecht. Da muss es rausgehen. Endlich. Ich konnte mich eine Zeit lang nicht melden. Jack, geht es Ihnen gut? Tja, ich habe mich in einem Dschungel voller Mutanten verlaufen, aber sonst geht es mir gut. Wie geht es Ihnen denn so? Ja, ja, ich habe ja schon verstanden. Wenigstens sind Sie noch am Leben. Sie müssen sofort aus diesem Bereich verschwinden. Soweit ich es beurteilen kann, verläuft der beste Weg, den Sie nehmen können, direkt bei den befestigten Mauern hindurch. Die gute Nachricht ist, dass sie nicht weit von Ihnen entfernt sind. Ja, wunderbar. Oh, da sin aber einige Gegner. Wollen mer denn die e bissel überraschen? Des gfallt eam, jawohl. Hinter uns is jetzt aber keiner. Na. So, wer is denn do nochmal? Do is sie. Mir schießen einfach mal drauf. Aber viel treffen mer net, do steht aa einer. Do is jetzt keiner. So, was hammer denn an Munition gekriegt? Also, es is net viel. Oh, oh. Okay, hätt mer des aa schon mal geregelt. So, die Luft is jetzt so ziemlich rein. Noch net ganz. Sonst noch jemand? Keiner mehr, erst einmal. Hammer denn e Fernglas? Ach, des hammer aa verlorn. Okay, do hampelt noch einer umeinander. Und zwar großer mit Raketenwerfer. Könne mer den, wollen mer den anlocken? Ich weiß net, ob des e gute Idee is. Kimmt der? Net so wirklich. Des heißt, mir müssen einmal umgehen und müssen einmal fragen. Denn mir müssen do durch irgendwo. Ach, die haben Muni. Des is gut. Ach, des sin ja die anderen wieder. Offenbar sind alle Trigene dieses Forschungsbereiches ausgebrochen. Von jetzt an sollten Sie sehr vorsichtig sein. Ja, des hammer schon herausgefunden. Granaten hammer zwo. Hammer Handgranaten? Hammer keine. Hat der Muni dabei? Keine. Des wird jetzt gleich unangenehm. Sehr unangenehm. Ich glaub, ich schau, dass ich wieder umkomm zum Hubschrauber. Und den Herrn am besten mit dem Ding kaputt mach. Des wird hässlich. Do is noch einer. So, jetzt hammer genug Leichen. Westen hammer ka Akademie mehr, die is grad drafgange durch die Raketenangriffe. Aber zumindest leben mer noch. Jetzt hoff ich, es is keiner mehr ummert. Ansonsten, glaub ich, müssen mer nochmal umrenne, um das irgendwie zu überleben. So, hammer da irgendwas? Oh oh. Ich hoff, der sieht uns net. Sonst hammer a gewaltiges Problem gleich. Wir schießen aa gar net drauf. Speicherpunkt? Oh, a Munitionskammer. Doyle, mein Arm wird grün. Klingt, als hätte es Sie erwischt. Ich dachte, ich sei geimpft. Der Impfstoff hätte eigentlich wirken müssen, aber vielleicht ist die Luft durch ein Leck mit Mutagen verseucht. So war das auch bei Krieger. Er ist infiziert? Er hat einen Wirkstoff, der die Ausbreitung stoppt. Er behandelt sich damit. Hat immer was bei sich. Ich muss ihn überreden, was abzugeben. Vielleicht gibt er Ihnen was, wenn Sie nett drum bitten. Jetzt san mer schon infiziert. Noch besser. Also, die Chancen stehen nur besser. So, jetzt werfen mer erstmal das Messer weg. Das brauchen mer nämlich nimmer. So, was hammer denn jetzt für Waffen? Wir haben die da. Dann hammer die da. Die Schrotflinten hammer. Und die da. Dann tät ich sagen, werfen mer die aa noch weg. Und nehmen die da dafür. Muni können mer nimmer mitnehmen. Okay, also gespeichert is, glaub ich mal. A Fernglas hammer aa wieder. Nachtsicht hammer net. Doch, hammer aa. Da draußen is der Jeep. Da oben is der Typ. Treibt denn der da? Ich bekämpf ihn net. Jack, bewegen Sie sich auf Kriegers Hauptanlage zu. Er hat sie am Rand eines Vulkans errichten lassen. Anscheinend verhindert er mit einem großen Stabilisator, dass der Vulkan ausbricht. Hoffentlich können Sie ihn und Val dort finden. A Vulkan. Okay, werden mer mal jetzt Gas geben. Ach, können mer da um? Nö.